Als Kontrastprogramm zu den ausgiebigen Stadtbesichtigungen haben wir uns nunmehr einen überaus erholsamen Tagesausflug vorgenommen. Per Linienbus erreichen wir in etwa 20 Minuten die Bucht von Bugiba. Von dort startet ein Katamaran, der zunächst die wilden Felsküsten im Nordosten Maltas passiert und anschließend Kurs auf die Insel Comino nimmt, wo sich die Blaue Lagune ideal für einen ersten Zwischenstopp eignet. Danach geht es weiter zu den Höhlen von Santa Maria, wo ein weiterer Halt eingelegt wird. Der anschließende Abstecher zur Nordwestküste Maltas führt uns schließlich zur Bucht von Popeye Village. Danach kehren wir wieder zum Ausgangspunkt der Katamaran-Tour zurück. Die Rückkehr zum Hotel erfolgt wie auf der Hinfahrt per Linienbus. Nach der Ankunft in Bugiba mustern wir zunächst gespannt den schon bereitstehenden Katamaran, der mit komfortabel gepolsterten Sitzliegen ausgestattet ist und ein erholsames Ausflugserlebnis verspricht. Die Küste im Nordosten Maltas ist von steil abfallenden Felsformationen und diversen Hühlensystemen geprägt. Musik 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 Nun geht es weiter zu der überaus beliebten Ausflugsinsel Comino, deren populärstes Ziel, die nach ihrer Wasserfarbe benannte Blaue Lagune, wir nach kurzer Fahrzeit erreichen. Musik Auch unser nächster Aufenthaltsort, die Bucht von Santa Maria mit ihren zahlreichen Höhlen, liegt im Norden der Insel Comino. Musik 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 Wir verlassen nun Comino in weiterhin sehr kurzweiliger Fahrt und nähern uns bald der Nordwestküste der Insel Malta. Musik In einer kleinen Bucht befindet sich hier Popeye Village, eine 1979 errichtete Kulissenstadt für den Musikfilm Popeye, die heute als Freizeitpark genutzt wird. Musik So dass wir hierfür ausnahmsweise auf Fremdmaterial zurückgreifen. Mindestens ebenso reizvoll wie die Kulissenstadt ist jedoch die Küstenszenerie, sowie die in dem glasklaren Wasser gebotenen Bademöglichkeiten. Musik Mit der Ankunft in der Bucht von Bugiba ändert ein wundervoller Tag in Luft, Licht und Sonne. Musik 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 Musik